mijn zoon vermoord, hij vliegt Zweden. Ik ben vloog naar huis, ik de tempels op. Dat zal de tempel zijn. Komisch, wenn ich Tempel höre, dann kriege ich immer Assoziation. Ich denke dann immer an Indiana Jones. Bildung ist alt. Aber in diesem Tempel hier, da geht es ja um Tugend und Weisheit. Ja, der Rat von den hohen weisen Herren, der versammelt sich und sinniert. Komisch. Die Versammlung von hohe weise Herren Hütodorfs blifft jede Assoziation in mir ut. Ist doch wohl. Weisheit, Tugend, Bettenpliechsinn, Sinn für Kunst. Mozart ist tot. Hochlef Lady Gaga! Gift. Ändert aber auch nichts an der Tatsache, dass ich mir ein Sarastro wünsch, so ein Passiv für das 21. Jahrhundert, voll Weisheit, Tugend und Life. Ja, auch ein schicken Kiel. Das ist Sarastro. Ich mein, wenn mein Tamino nun nicht mit mir. Sie soll nicht schlicht von mir denken. Aber weiden Sie, sieht ich hier wieder drei Morgenböen, hühle ich wat von Leifs Gedanken und Lust und Leh. Ich mein, diese Jato ein aner Säge. Die weiden ja auch nicht, wat nur dat Jahr singen, ach, daherkommt. Ja, wo bleibt du die Weisheit, hä? Dumme Wetter. Was verquatscht ich mir hier? Ich möcht ja noch die Wiengläser und den Geschirrspoiler holen und den Dolch! Der großen Götter Osiris und Isis. Mit reiner Seele erkläre ich euch, dass unsere heutige Versammlung eine der wichtigsten unserer Zeit ist. Tamino will seinen nächtlichen Schleier von sich reißen und ins Heiligtum des größten Lichtes blicken. Tugend. Auch Verschwiegenheit? Verschwiegenheit. Ist er wohltätig? Wohltätig! Haltet ihr ihn für würdig, so folgt meinem Beispiel.
betrübt über die Einigkeit eurer Herzen. Dank Sarastro euch im Namen der Menschheit. Verloren. Ja!
nein, nein, das wäre zu viel. Papa kann immer scheuer bestimmen. Zwei hörst ja, wir sind beide hin. Stille, sag ich, beide still. Immer still, immer still. Und immer still, und immer still. Wie, was? Sie sollen drin sein. Stille, sag ich, beide still. Betragen hat gesiegt. Hilf mir. Eine Papagena bestimmten, warum denn mit so viel Gefahren sie erringen? Lieber Mutter und vergib meine weißen Namen.
mich ein, meine Weiße, lad mich ein. Weiß es schön, ich muss sie küssen. Gott verstecke dich dazu. Gott verstecke dich dazu. Sollt es dich so sehr verließen, so also mach die Augen zu. So mach die Augen zu. Nach Wesen, die dem weiblichen Geiste unbegreiflich sind. Demnach ist wohl auch der Jüngling für mich verloren. Verloren? Wenn du ihn nicht durch unterirdische Gewölbe zu fliehen beredest. Aber kann ich den Jüngling denn nicht auch als Eingeweihten lieben? Mein Vater selbst? Was höre ich? Du meine Tochter! Könntest die schändlichen Brüder dieser Barbaren verteidigen? Einen Mann lieben? Der mit meinem Todfeinde verbunden ist? Du wirst Sarastro töten und den mächtigen Sonnenkreis mir überliefern. Aber Mutter, kein Wort!
alte oder Erfahrung. Sie können mit Kabel und Schlagen und so. Bitte schön, Sie doch so freundlich packen Sie das Ding da hin. Ja, wie... Damit soll die Pamina den Sarastro tot machen. Will die Königin sie süß nicht mehr, als er doch daheim will. Will die Pamina über ihren Tamino als verloren ansüht, ruft sie den Deutsch, um sich selben das Leben zu nehmen. Dann ruft aber den Monastatus das Ding hier, will er darüber tau kommt, um er das wieder abzunehmen. Dann kommt aber der Sarastro wieder da rüber her und schmitt den Monastatus mitsamt den Deutsch für den Judentempel. Chlor? Haben Sie mich überhaupt verstanden? Wie das jetzt Taufel-Info für einen Mann oder können Sie kein Plattdütsch? Männer. Ich regel das auf meine Ort. Morgen soll ich. Es gibt nur einen Weg, dich und deine Mutter zu retten. Mich zu lieben. Herr, ich bin unschuldig. Yeah.
gar kein ein mag da die Dolch nicht, so wie. Ja, so kann man all diese Mordlust auch umschippen, ne? Nun können die drei Knaben, mein Camino, den mit sieben Papageno, wenn der Tröchner den Tempel kümmert, sie den Zauberfleut wieder geben und das Gebimmel. Ich kann in alle rau depolierten Wiengläser auf den Tisch setzen. Ja, die Pamina, die kann ja meinen Tamino nicht verstauen. Logisch, ich rät mich. Ja, mir schien, alle Kiels haben von der Rastro den Obdrach kriegen, nach Mul zu holen und die Viveren zu locken. Ja, um den würde die Vive die Schulter anzugeben, dass die das Schwiegen von den Kiels missverstauen. Ja. Da hätte Papa gehen und das ja wäre, ne? Also wenn Daisy eine Papa... Donnerwetter. Ich möchte meinen Hulbessen holen. Jetzt sind Klicks zwei in Mause. Wenn die sich in die Arme legen, dann fliegen vielleicht die Fälle. Thank you.
ganz traurig? Sprichst keine Silbe mit deiner Pamina? Wie? Ich soll dich meiden? Liebst du mich nicht mehr? Papageno, sage du mir, was ist meinem Freund? Thank you.
Johannes. Dein Betragen war bisher männlich und gelassen. Nun hast du noch zwei gefährliche Fäden zu wandeln. Man träge Pamina! Sonst hast du keinen Wunsch auf der Welt. Bis jetzt nicht. Man wird dich damit bedienen. Thank you.
meine erbarmt? Ja, mein Engel. Na, das ist dein Glück. Ja, wenn du mir versprechen darfst, mich um ewig treu zu bleiben, denn sagst du sein, wo zärtlich dein Wiefchen die Leif hemmert. Ein zärtliches Märchen, du! Ich will die umärmeln, liebkosen, die an mein Haar drücken. Auch als Herz drücken? Ja, müsst ihr bloß ein Bett bücken. Komm, reit mit und fang für unseren Bund deine Hand. Nicht so eilig, du Engel, du. So ein Bündnis braucht doch auch seine Überlegung. Mensch, Papageno, gib mir deine Pose, das bist du ewig hier im Kerker. Eingekerkert. Ja, Wort und Brot, was deine Kosten sind, Dach für Dach. Und Freund und Freundin warst du leben und die Welt um immer entsenkt. Wasser der Welt entsagen? Nein, dann nehme ich doch lieber ein alter als gar keine. Hier in meiner Hand. Als Versicherung, dass ich dir immer getreu sein werde, solange ich keine größere finde. Das schwörst du! Das schwör ich! Siehe schlau. Thank you.
Papagena. Fein, toll, mein schön, verliebt. Ach, sie ist verloren, ich bin schon verloren. Ich plauderte, und das war schlecht, und drum geschieht es mir zu recht. Geschieht es mir zu recht. Seit ich gekostet diese Wein, seit ich die schöne Mädchen sah, so brennt's im Herzenskämmerlein, so trinkt's hier, so trinkt's da. Papagena, Herzensteilchen, Papagena, liebes Teilchen. Siehst du sonst, es ist vergehens, Münde, Wind und Wald, Sterbe, Nacht, der Liebe, ein Ehe, diesen Baum da will ich zieren, mir an ihm den Reiz zu spüren, weil das Leben mir missfällt, der Rasenstraße fällt, weil du Blüte angerannt, mir kein schönes Kind zu machen, so ist aus, so sterbe ich. Schöne Mädchen, denk an mich, schöne Mädchen, denk an mich. Wie sich einer um mich an, ich hätte mich noch erwarten, so lass ich diesmal sein. Nur ja oder nein, wenn nur ja oder nein. Keine Hilfe, alles stille, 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 also ist es neue Bitte. Papagena, frisch die auf, in den eigenen Lebenslauf. Papagena, frisch die auf, in den eigenen Lebenslauf. Ich warte noch, es sei, ich warte noch, nun, es sei, wie es man zählt. Eins, zwei, drei, eins. Thank you.
Ach, was schön. Und hätte ich doch nicht gesagt, alle kriegen sich. Schöne Geschichte. Gefällt mir so eine Oper. Ja, ich war mal eisfix mit meinen Wessen über das Parkett gegangen. Das kriegt nachher noch irgendein so ein Fussel in den Hals und verhunzt den ganzen Chorus. Ja, wenn mein Tamino die Tamina kriegen, da ich die Königin und ihr Gefolge entmachtet abtrennen, dann sind wir umschiedenker, die kommen immer wieder mit. Macht gar nichts. Hey, ist sowieso zu jung für mich. Also, Tamino. Sarastro. Sarastro ist die einzige, die nix abkriegt. Kein Straf, kein Wief. Die einsame, weise Held. Vielleicht will die mit mir einen Kaffee suchen. Dringen wir im Tempel ein.